Trommelwirbel! Ich bin Jojo, ich bin ein Clown. Zusammen mit ihrem Löwenfreund Goliath lebt Jojo in einer Zirkusstadt. Dort können Pinguine tanzen, Hasen zaubern Klasse, wie geht denn das? Und Elefanten gehen sogar einkaufen. Kommt mit Jojos Zirkus ab Montag 16 Uhr auf Disney Junior. Untertitelung des ZDF für funk, 2017